Dann starten mer mol den Scheiß in drei, zwei, eins. Habe die Ehre, Leit. Wer ich bin, is eigentlich scheißegal, aber mir spielen jetzt mal e Runde The Forest. Was hammer denn da so? Time until public alpha. Ach, die Alpha kommt bald. In 4 Tagen und 13 Stunden. Sehr geil. Okay, Options waren mal nicht schlecht. Preset, keine Ahnung, aber stellen mer mal alles auf High. Spielen mer mal High. Die Settings müssten jetzt alle relativ high sein. Wenn das mein PC nicht erkriegt, dann, mein ich, schmeiß ich ihn eh gleich aus dem Fenster. Das, wenn er nicht schafft, dann weiß ich's auch nicht. Also Graphics hammer. Okay, auf Graphics hammer anscheinend. Ja, eh klar. Gameplay. Regrowing Trees. Ja, warum nicht? Also Bäume han jetzt in dem Spiel nicht schlecht, was ich so mitgekriegt hab. Ich hab's noch nie gespielt und so, nur mal zur Info. Nur ein, zwei Let's Plays oder so mal kurz angeschaut. Das wär's dann gewesen. Ja, das is alles nicht schlecht auf jeden Fall. Crouch Mode. Ergibt auch alles Sinn. Passt. Sehr nice. Wunderbar. Control Z, what the fuck? Okay. Ja, das werd schon passen. Nee, da mach ich mir jetzt gar keine Gedanken. Na, dann hauen mer mal en Singleplayer ein. Continuen mer mal, weil mir haben ja so viel Speicherplätze. Ach, okay, es gibt kein Peaceful, es ist zu leicht. Peaceful wird scheiße. Aber nehmen mer mal normal. Mir wollen ja draufgehen bei dem Spiel, sonst wär's ja scheiße, oder? Loading. The following is a development alpha build. Alles klärchen. Ich hab's mittlerweile mitgekriegt, dass das Spiel noch nicht fertig ist. Ja, aber danke, dass du das mir nochmal sagst. Okay. Business Class sieht aber ein bisschen anders aus, muss ich sagen. Und was macht denn das Pennerkind hier da? E. Okay, was kann ich hier machen? Was tust du da? For Timmy. Alles klar. Survival. Wir haben uns schon mal perfekt auf den jetzigen Trip vorbereitet. Und ich weiß gar nicht, warum ich schon wieder Hochdeutschelt. Das ist Wahnsinn. Okay, wir haben Godzilla oder so crasht. Weil der Pilot wieder gesoffen hat. Wow, ist da grad ein Passagier über uns hinweggeglitten? Ey, Kleiner, halt dich mal bitte nicht so an meinem Schwanz fest. Darf das gehen? Okay. Ich denk mal, gut schaust aus, denk ich mal. Ach, du möchtest jetzt mein Buam nimmer. Okay, ich hinder die da dran nicht. Also, war sowieso nicht von mir. Das Kind kannst ruhig haben, hab ich gar nix dagegen. Eine Sorge weniger. Und Frau findt uns da auch nie. Das passt perfekt. Okay, ja, wir haben Blut verschmiert. Das ist in Ordnung. Okay, was ist das? Ah, okay, Coke. Coke ist wichtig. Wenn wir mal ja noch durchmachen möchten. Unmöglich. Wo ma grad beim Thema Frau waren. Hauptsach, Mom kommt jetzt einer und zerstört gleich einmal die Aufnahme. Das ist wunderbar. In der Zwischenzeit haben wir übrigens kurz vorm Verhungern. Low Energy. Find something to eat. Okay, ich hab jetzt grad den Stor durch den Flugzeugboden. Okay, G-Drop. Ach so, okay, okay. Ja, ich möcht jetzt was zum Futtern, zefix. Gibt's ja nicht. Eat. Geil. Hat ja grad gar net gammelt, der Scheiß. Okay, mir hammer auf jeden Fall voll. Dann suche mer uns jetzt erscht da mal nochmal. Okay, ich möcht den mal einmal schmeißen, bitte. Geil, Alter, der fetzt voll ab. Okay. Notausgänge, bla bla bla. Was hammer da noch so alles? Aluhol oder sowas. Da war noch mehr was zum, Entschuldigung, zum Essen, aber hammer grad voll. Hammer unser Kopperl schon gelassen. Was is das? Learn the survival, press B to open the survival book. Ah, okay, das is schon mal nice. Ah, was hammer denn? Da blinkt's auf jeden Fall. Was is das? Basics of Survival, Step 1. Shelter will restore your energy. Das, a Shelter is schon mal so viel wie a Zelt, genau. Ha, da sieht mer's eh. Okay, Shelter is auf jeden Fall wichtig zum Speichern und Nächtigen, sag ich jetzt einmal. Da braucht mer sieben Stöcke, sechs, was weiß ich, ich denk mal, das sollten Steine sein, und sieben Baumstämmchen. Okay. Ah, da kann mer durchswitchen. Da kann mer Feuer mache und da Basics of Survival, irgendwie, was mer essen kann und was net oder so. Keine Ahnung, was is das? To-Do-List hammer auch. Find Timmy. Set up camp. Find the missing plane passengers. Ja, okay, die werd ich schon finden, aber die werden mir nimmer stark weiterhelfen können, denk ich jetzt einmal stark. Draußen geht irgendwie der Punk ab. Ich glaub, ich schau mal besser aus. Okay. Es is ziemlich windig auf jeden Fall. Das is toll. Also sonst hammer nix herin. Was is da noch? Da is auch noch a Flaschen. Und Scheißhäusl, falls es uns mal richtig hart druckt. Da in die Gänge, hammer da noch irgendwas? Außer Gammel irgendwas. Nemme mer mal das da. Ja, ja, ich seh die Axt schon blinken, keine Sorge. Wie kann ich die aufnehmen? Ach so, okay. Axt is schon mal wichtig, das is gut. Und ich glaub, das Erschte, was ich jetzt tu, is gleich einmal so a verdammtes Camp aufbauen. Da hammer da auf jeden Fall schon mal Steine. Der is zu klein, denk ich mal. Wie viel Steine brauch ich nochmal? Vier oder so? Da is a Stock. Geil. Lauft da wie am Schnürchen bis jetzt. Was is das? Ah, da is noch a Stock drunter gewesen. Okay. Und die kann mer, soweit ich mitgekriegt hab, aufmachen. Ah ja, genau. Hammer's schon. Gut. Keine Ahnung, was ich da jetzt alles einsammel, das is mir aber auch wurscht. Dann brauchen mer da noch Stöcke auf jeden Fall. Gut, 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 gut. Da is noch a Stein. Ach so, kann ich keinen mehr nehmen. Okay, is mir auch wurscht. Okay, Stöcke hammer jetzt vier. Ich glaub, da brauchen mer sieben, oder? Zwar hammer mir irgendwie sowas wie Invent... Perfekt. Wie viel Stöcke hammer jetzt? Acht, okay. Steine hammer fünf, da brauchen mer doch sieben, hätt ich gemeint. Oder vier. Naja, wurscht. Dann fällen mer noch irgendwie a Bäumchen. Ich dät jetzt so gern looten erscht einmal, aber ich glaub, das Camp fertig zu machen, ja, Camp in Anführungszeichen, fertig zu machen is jetzt erscht mal etwas wichtiger. Fallt der jetzt auf mich drauf? Ach so, okay. Ja, genau. Perfekt. Dann nehmen mer das und das. Und da schlagen mer den Hasen damit. Gut. Ach so, mir können nimmer mehr nehmen. Ich dät sagen, das machen mer da her ungefähr. Das is a guter Platz. Nur wie mach ich jetzt, verdammt. B, ja, droppt die erscht einmal. Mir wurscht. B. Öffnet mer das nochmal und dann brauchen mer irgendwie da en... Okay. Hunting Shelter. Sieben Stöcke, sechs, na, Steine und sieben Baumstämme. Alles klar. Ja, das is a guter Platz da. Ach, mit E kann i den da hie. Ach, und mit R kann i en drahn, wenn's wart. Okay, ja, mache mer das so. Was lauft denn da hinten eigentlich rum? Okay, dann sammelt mer jetzt die da mal wieder auf. Ah, okay, so haut das ab. Das is cool. Das freut mich. Waren da net noch mehrere Baumstämme? Da is noch einer. Ach so, mehrer kannst du nicht nehmen. Is gut. Okay, i bin auf jeden Fall durstig. I nemm mer doch glei amal, was is en Booze? Lowers Energy. Lower Energy is schon mal immer gut. Naja, dann nemme mer mal Soda. Okay, okay. Hat auf jeden Fall hiegehaut. I befass mi mit die ganzen Items später. I möcht jetzt den Scheiß da fertig bringe. Da war noch a Stammbaum. Und dann hatten wir da keinen mehr. Okay, okay, okay. Is ja alles kein Ding. Nein, oner feiht noch. So ne Scheiße. Da is noch en Stein. Oh, i kann den net nemme. Ah, okay. Okay, okay. Ah, hab's verstanden. Na, zwa Stämme feihen uns noch. Is mir a recht. Hä? Was is denn da grad runnergefallen? WTF? Also das Spiel hat auf jeden Fall schon mal irgendwie so en Flair. Die Sounds han auf jeden Fall net schlecht gemacht. Überall bewegt sich was und so. Es hat schon Stimmung, sag ich jetzt mal. Jawohl. Jetzt mache mer unsern Scheiß da mal fertig. Jawohl. Und speichert mer glei mal. Ah, okay, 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 okay. Slot 1. Okay, was hab ich jetzt gemacht? Ah, gut. Hab schon gemeint, das Spiel is abgestürzt. Na, Häschen? Komm mal her. Ach, schade. Nein! Du Mischgeburt. Wo is jetzt das Teil hie? Du nervst gern Leit, oder? Die um ihr Überleben kämpfen. Jawohl! Perfekt! Das is aber geil! Fell, super schön. Ich möcht aber. Ich hab en Kaninchenkopf. Ja, cool. Was kann ich jetzt mit dem mache? Kann ich den schmeißen? Ach, ich kann mit dem zuhauen. Alles klar. Cool. Dann, was mache mer jetzt? So a Feier wär noch geil für Essen dann. Jetzt wart einmal, Feuer, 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 ich bin Feuer und Flamme für dich. Okay, wir haben da, warum haben wir vier verschiedene Feier? Für vier verschiedene Steakarten, oder was? Gönnen mer's uns richtig in dem Wald. Ich weiß jetzt auch gar net, wie lang dass ich effektiv schon wieder aufnemm, weil mich hat Mom bestimmt 3 Minuten jetzt davon abgehalten. Naja, is eh wurscht. Wird's halt so 20, 30 Minuten lang die Folge. Scheißegal. Wir haben da ein Basic Fire. Das hört sich schon mal gut aus. Sieben Laub und zwei Stock. Gut. A large, longer lasting fire that can be seen from afar. A basic fire that keep you warm during cold nights. Okay, also das halt auf jeden Fall lang, is aber scheiße, weil man das ziemlich weit sehen kann. Das is einfach nur zum Lichtmache, so wie ich das verstanden hab. Und das. Okay, und das halt am längsten und das kann man wieder anzünden, wenn's mal der Fall sein sollte. Dann mache mer uns da gleich mal das Feier hin. Dann feiht uns jetzt noch ein Stöcklein. Komm her. So. Geil. Ah, das gute Bickfeuerzeug. Mir wissen mer auf jeden Fall Bescheid. Normal hammer eh Raucher. So, jetzt. Wie kann ich da jetzt? Was is en C? Was tu ich da? Hä? Was tu ich da? Jetzt mal ernsthaft, was mach ich mit C? Ach, keine Ahnung. Dann. Ach, nein, wollt ich net. Aber mir hammer da sogar a Lämpchen für unser Büchlein. Respekt. Auf jeden Fall möcht ich jetzt scho was essen. Jo, möcht ich scho. Raw Flesh Rabbit. Nice. Da hammer Blätter und was is das? Cloth. Okay, Kleidungsstücke. Walkie-Talkie. Ah, Q, da kommt ma dann in Multiplayer. Alles klar, aa net schlecht. Das is unser Lighter. Okay, das is Medizin, das is unser Survival Guide. Da is a Rucksack, weil hammer halt. Da hammer Passenger Manifest. Find the missing passengers. Okay, das is dann unser Hasenfell. Das is Soda und dann hammer Donor Tree Sap. Ach, das is, na, genau. Harz, Baumharz. Aber Booze weiß ich absolut net. Keine Ahnung. Can be used in crafting. Alles klar. Is gut. Is gut. Wenn dem so ist, soll dem so sein. Hungry, find something to eat. Ich mag jetzt mein Hasen noch net für a halberte Magenfüllung hergeben. Ich tu jetzt erscht mal looten, was Zeug hergibt. Kann ma den net aufmachen? Okay, dann net. Ach, jetzt hau doch zu. Mei, oh mei. Hä? Geht doch. So. Was machst du, Junge? Wo haut denn der umeinander? So, sammeln. Ja gut, den Stor brauchen ma jetzt net unbedingt. Wo haut denn der hie? Du sollst da den Dings aufschlagen. Ach, en Ball. Wow, wow. Bam. Falls ich mal en Hund find, dann is der bestimmt sehr, sehr wichtig. Hey, er schlagt das erste Mal richtig zu, aber leider hat er net getroffen. Der Volldepp. So. Irgendwie hab ich mich grad selber beleidigt. Da en Stöcke. Stöcke sin immer gut. So, dann is da jetzt aa noch mehr einer. Bam. Jawohl, langsam hammer den Dreh ja richtig raus. Da is Medizin oder so ne Scheiße drin gewesen. Okay. Wo haben denn die ehr Zeig verstreut? Passt halt mal a bissel auf, Leit. Wow, wow, wow. Das is echt net schlecht gemacht, das Spiel. Also, wenn ma's erschte Mal spielt, ich möcht jetzt den Baum net fällen. Jetzt, nein! Kann ich die irgendwie wegschieben da? Danke. So. Ja, wo haust denn du rum? Schon wieder Mädchenunterhosen, aber leider benutzte, weil mir haben ja grad auf dem Heimflug. Dann, ach, da wird uns sogar angezeigt, wo unser Shelter is mit dem Haussymbol da. Das is auf jeden Fall gut für mich, weil ich darf mich da bestimmt einmal verlaufen. Oder 10-mal. Okay, mir haben auf jeden Fall voll an Stöcken. Kannst du den net noch irgendwo einschieben? Komm, stell dich net so an. Sonst stehst du auf jeden möglichen Scheiß. Gut, dann. Um meinen Magen muss ich mich langsam mal wieder kümmern. Wie schaut's jetzt inventarmäßig aus? Mit dene hammer auf jeden Fall voll. 10 Stöcke, fünf Dingsti Bumsti. Was is denn das? Albert S. Seed 12D Passport, 3G sonst was, QR. Okay. Und die eingekreisten han die, wo ich schon gefunden hab, oder wie? Weil da bin ich ja an der einer im Flugzeug vorbeigelatscht. Ich glaub, dann hat's die eingekreist, kann das sei? LeBlanc. Hä? LeBlanc? Alles klar. Ja, egal jetzt. Ach, mir hammer Snacks. Geil an. Snickers. Snickers hat Nüsse. Nein. Ach, ich wollt net die Listen haben, sondern mei Axt. Mei sehr geile Axt. Merci dir. So. Oh, mei Feier is hundertprozentig ausgange jetzt, oder? Kann ich das nochmal? Nice. Brennt das jetzt weiter, oder? Ich bin mir echt net sicher, was das tut. Aber jetzt hat's auf jeden Fall zum Regnen aufgehört. Was net schlecht is. Okay, es brennt auf jeden Fall. Dann hauen mer jetzt da einfach mal unsern Rabbit eini. Weil muss mer alles mal probieren. So. Wunderbar. Und jetzt sitzen mer uns alle ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Der schaut schon gut aus, oder? Kann mer den schon? Oder net? Hab ich eigentlich noch Blätter? Ja, hätt ich noch. 10 noch. Respekt. Auf geht's. Brenne. Ah, jetzt geht's. Okay. Wunderbar. Also so e Hase gelangt auf jeden Fall für e ganze Ladung. Für eine Magenladung. Okay, okay. Könne mer uns sonst noch irgendwas Geiles bauen, bevor mer jetzt ins Bett gingen? Weil ich hab definitiv kei Lust, die ganze Zeit da im Dunkeln im Wald umeinander zum Spazieren. B. Was hammer denn da jetzt? Mir hammer e Camp gesettet und Food geguckt. Dann müssen mer jetzt Missing Passengers finden und en Timmy, der wo eigentlich auch zu den Missing Passengers zählt, aber der Timmy möcht sich natürlich mal wieder von der Menge abheben. Was is das? Plant Life. Okay. Ich hab keine Ahnung, das is Pflanzenguide 3.0. Fire, okay. Shelter, okay. Und das dritte is was? Toxisch und edible. Ovale Blaubeeren kann man anscheinend essen. Okay, ich muss das, glaub ich, alles außerhalb vom Let's Play mal lesen und verstehen und dann kann ich das erzählen, wenn das epper von euch wünscht. Okay, was hammer da noch? Bestiarium. Aus is. Ah, das wird bestimmt noch lustig. Ich bin 5 tired, alles klar. Ja, mir geht's doch ganz gut eigentlich. Mir geht's ziemlich gut, muss ich sagen. Okay. Okay, okay. Ja, Wood Target, für was? Für was brauch ich aber e hölzerne Zielscheibe? Oh Mann. Okay, da kann man sich auf jeden Fall ungefähr alles zimmern, so wie das ausschaut. Nicht schlecht. Okay, okay. Dann tät ich sagen, speichert mer jetzt nochmal. C. Nehmen mer mal en Slot 2. Und dann nächtigen mer mal. Okay, mir hammer uff jeden Fall schun widder Hunger, hammer durstig. Des is geil. Awwer mir hammer die erschte Nacht iwwerlebt, oder? Zwar, des seht mer doch, Entschuldigung, do eh irgendwo, nur wo halt. War des net do in meim Dings? Genau. Einen Tag lang überlebt. Des is schun mol recht nice. To-Do-List, Bestiarium. Okay. Was hammer dann do dann noch? Die Seiten han uff jeden Fall viel benutzt, möcht i moane. Awwer mir hammer jetzt koi dreckigen Hände nimmer, is mir grad uffgfalle. Die Frag is, wo hat sich der gwaschen, während i net hiegschaut hab? Ach, do kann i Notes mache, ja. Oder doch net? Ach, okay. Okay. Ja, dann dad i mol sage, beende mer des Spektakel für heute mal. Ja, genau, des mache mer. Also dann, i hoff, es hat eich einigermaßen gfalle. I hab jetzt einfach mol versucht, random drauf los zum Labern. Immerhin hab i was gschafft in dem Spiel. I hab gessen, i hab wahrscheinlich pisst, sonst waren meine Händ net so sauber. Un hab mer e ultra cooles Zelt baut. Oh ja, mega geil war des. Ja, dann dad i sage, bis zum nächsten Mal.